Der liebe Vaterlandsboden gibt mir wieder Freude und Leid. Ich bin jetzt alle Morgen auf den Höhen des korinthischen Isthmus, und wie die Biene unter Blumen fliegt meine Seele oft hin und her zwischen den Meeren, die zur rechten und zur linken meinen glühenden Bergen die Füße kühlen. Besonders der eine der beiden Meerbusen hätte mich freuen sollen, wär ich ein Jahrtausend früher hier gestanden. Wie ein siegender Halbgott wallte da zwischen der herrlichen Wildnis des Helikon und Parnass, wo das Morgenrot um hundert überschneite Gipfel spielt, und zwischen der paradiesischen Ebene von Sykion der glänzende Meerbusen herein, gegen die Stadt der Freude, das jugendliche Korinth, und schüttete den erbeuteten Reichtum aller Zonen vor seiner Lieblingin aus. Aber was soll mir das? Das Geschrei des Schakals, der unter den Steinhaufen des Altertums sein wildes Grablied singt, schreckt ja aus meinen Träumen mich auf. Wohl dem Manne, dem mein Blühen Vaterland das Herz erfreut und stärkt. Mir ist, als würd' ich in den Sumpf geworfen, als schlüge man den Sargdeckel über mir zu, wenn einer an das meinige mich mahnt, und wenn mich einer einen Griechen nennt, so wird mir immer, als schnürt er mit dem Halsband eines Hundes mir die Kehle zu. Ich habe nichts, wovon ich sagen möchte, es sei mein Eigen. Fern und tot sind meine Geliebten, und ich vernehme durch keine Stimme von ihnen nichts mehr. Mein Geschäft auf Erden ist aus. Ich bin voll Willens an die Arbeit gegangen, habe geblutet darüber und die Welt um keinen Pfennig reicher gemacht. Aber du scheinst noch, Sonne des Himmels. Du grünst noch, heilige Erde, noch rauschen Ströme ins Meer und schattige Bäume säuseln im Mittag. Der Wonnegesang des Frühlings sinkt meine sterblichen Gedanken in Schlaf, die Fülle der alllebendigen Welt ernährt und sättigt mit Trunkenheit mein darbend Wesen, und mir ist, als öffnet ein verwandter Geist mir die Arme, als löste der Schmerz der Einsamkeit sich auf ins Leben der Gottheit. Eines zu sein mit allem, das ist Leben der Gottheit, das ist der Himmel des Menschen. Auf dieser Höhe stehe ich oft. Aber ein Moment des Besinnens wirft mich herab. Ich denke nach und finde mich, wie ich zuvor war, allein mit allen Schmerzen der Sterblichkeit. Und meines Herzens Asyl, die ewig einige Welt, ist hin. Die Natur verschließt die Arme, und ich stehe wie ein Fremdling vor ihr und verstehe sie nicht. Ach, wär ich nie in eure Schulen gegangen! Die Wissenschaft, der ich in den Schacht hinunterfolgte, von der ich jugendlich töricht die Bestätigung meiner reinen Freude erwartete, die hat mir alles verdorben. Ich bin bei euch so recht vernünftig geworden, habe gründlich mich unterscheiden gelernt von dem, was mich umgibt, bin nun vereinzelt in der schönen Welt, bin so ausgeworfen aus dem Garten der Natur, wo ich wuchs und blühte und vertrockne an der Mittagssonne. Oh, ein Gott ist der Mensch, wenn er träumt, ein Bettler, wenn er nachdenkt. Und wenn die Begeisterung hin ist, steht er da wie ein missratener Sohn, den der Vater aus dem Hause stieß, und betrachtet die ärmlichen Pfennige, die ihm das Mitleid auf den Weg gab. Da ich noch ein stilles Kind war und von dem allen, was uns umgibt, nichts wußte, war ich da nicht mehr als jetzt? Nach all den Mühen des Herzens, nach all dem Sinnen und Ringen? Ja, ein glücklich Wesen ist das Kind, solange es nicht in die Chamäleonsfarbe der Menschen getaucht ist. Es ist ganz, was es ist, und darum ist es so schön. Der Zwang des Gesetzes und des Schicksals betastet es nicht. Im Kind ist Freiheit allein. In ihm ist Frieden. Es ist noch mit sich selber nicht zerfallen. Reichtum ist in ihm. Es kennt sein Herz, die Dürftigkeit des Lebens nicht. Es ist unsterblich, denn es weiß vom Tode nichts. Aber das können die Menschen nicht leiden. Das Göttliche muß werden wie ihrer einer, muß erfahren, dass sie auch da sind. Und ehe es die Natur aus seinem Paradiese treibt, so schmeicheln und schleppen die Menschen es heraus auf das Feld des Fluchs, dass es wie sie im Schweiße des Angesichts sich abarbeite. Aber schön ist auch die Zeit des Erwachens, wenn man nur zur Unzeit uns nicht weckt. Oh, es sind heilige Tage, wo unser Herz zum ersten Male die Schwingen übt, wo wir voll schnellen, feurigen Wachstums dastehen in der herrlichen Welt, wie die junge Pflanze, wenn sie der Morgensonne sich aufschließt und die kleinen Arme dem unendlichen Himmel entgegenstreckt. Wie es mich umhertrieb an den Bergen und am Meeresufer, ach, wie ich oft da saß mit klopfendem Herzen auf den Höhen von Tina und den Falken und Kranichen nachsah und den kühnen, fröhlichen Schiffen, wenn sie hinunterschwanden am Horizont. Dort hinunter, dachte ich, dort wanderst doch du einmal hinunter, und mir war wie einem Schmachtenden, der ins kühlende Bad sich stürzt und die schäumenden Wasser über die Stirne sich schüttet. Seufzend kehrte ich dann nach meinem Hause wieder um. Wenn nur die Schüler Jahre erst vorüber wären, dachte ich oft. Guter Junge, sie sind noch lange nicht vorüber. Dass der Mensch in seiner Jugend das Ziel so nahe glaubt. Es ist die schönste aller Täuschungen, womit die Natur der Schwachheit unseres Wesens aufhilft. Und wenn ich oft da lag und am zärtlichen Frühlingslichte mich sonnte und hinauf sah ins heiterer Blau, das die warme Erde umfing, wenn ich unter den Ulmen und Weiden im Schoße des Berges saß, nach einem erquickenden Regen, wenn die Zweige noch bebten von den Berührungen des Himmels und über dem tröpfelnden Walde sich goldene Wolken bewegten, oder wenn der Abendstern voll friedlichen Geistes heraufkam mit den alten Jünglingen, den übrigen Helden des Himmels, und ich so sah, wie das Leben in ihnen in ewiger, müheloser Ordnung durch den Äther sich fortbewegte und die Ruhe der Welt mich umgab und erfreute, dass ich aufmerkte und lauschte, ohne zu wissen, wie mir geschah. »Hast du mich lieb, guter Vater im Himmel?« fragte ich dann leise und fühlte seine Antwort so sicher und selig am Herzen. Zuweilen regte sich noch eine Geisteskraft in mir, aber freilich nur zerstörend. »Was ist der Mensch?« konnte ich beginnen. »Wie kommt es, dass so etwas in der Welt ist, das wie ein Chaos gärt oder modert wie ein fauler Baum und nie zu einer Reife gedeiht. Zu den Pflanzen spricht er, ich war auch einmal wie ihr, und zu den reinen Sternen, ich will werden wie ihr in einer anderen Welt. Inzwischen bricht er auseinander und treibt hin und wieder seine Künste mit sich selbst, als könnte er, wenn es einmal sich aufgelöst, lebendiges Zusammensetzen wie ein Mauerwerk. Aber es macht ihn auch nicht irre, wenn nichts gebessert wird durch all sein Tun. Es bleibt doch immerhin ein Kunststück, was er treibt. O ihr Armen, die ihr das fühlt, die ihr auch nicht sprechen mögt von menschlicher Bestimmung, die ihr auch so durch und durch ergriffen seid vom Nichts, das über uns waltet, so gründlich einseht, dass wir geboren werden für nichts, dass wir lieben ein Nichts, glauben an nichts, uns abarbeiten für nichts, um mehlig überzugehen in nichts. Was kann ich dafür, dass euch die Knie brechen, wenn ihr's ernstlich bedenkt? Bin ich doch auch schon manchmal hingesunken in diesen Gedanken und habe gerufen, was legst du die Axt mir an die Wurzel, grausamer Geist, und bin noch da? Freilich, wenn ihr reicher seid, ihr anderen, könntet ihr doch wohl auch ein wenig helfen. Wenn euer Garten so voll Blumen ist, warum erfreut ihr Ode mich nicht auch? Wenn ihr so voll der Gottheit seid, so reicht sie mir zu trinken. An Festen darbt ja niemand, auch der Ärmste nicht, aber einer nur hat seine Feste unter euch. Das ist der Tod. Not und Angst und Nacht sind eure Herren. Die sondern euch, die treiben euch mit Schlägen aneinander. Denn Hunger nennt ihr Liebe. Wo ihr nichts mehr seht, da wohnen eure Götter. Götter und Liebe? Ich habe es einmal gesehen. Das Einzige, das meine Seele suchte. Und die Vollendung, die wir über die Sterne hinauf entfernen, die wir hinausschieben bis ans Ende der Zeit, die habe ich gegenwärtig gefühlt. Es war da, das Höchste, in diesem Kreise der Menschennatur und der Dinge. War es da. Ich frage nicht mehr, wo es sei. Es war in der Welt. Es kann wiederkehren in ihr. Ich habe es gesehen. Ich habe es kennengelernt. O ihr, die ihr das Höchste und Beste sucht, in der Tiefe des Wissens, im Getümmel des Handelns, im Dunkel der Vergangenheit, im Labyrinthe der Zukunft, in den Gräbern oder über den Sternen, wisst ihr seinen Namen, den Namen des, das Eins ist und alles. Sein Name ist Schönheit. Und du, du hast mir den Weg gewiesen. Mit dir begann ich. Sie sind der Worte nicht wert, die Tage, da ich noch dich nicht kannte. O Diotima, Diotima, himmlisches Wesen, lass uns vergessen, dass es eine Zeit gibt und zähle die Lebenstage nicht. Was sind Jahrhunderte gegen den Augenblick, wo zwei Wesen so sich ahnen und nahen. Ach, es war alles geheiligt und verschönert durch ihre Gegenwart. Wir sprachen sehr wenig zusammen. Man schämt sich seiner Sprache. Zum Tone möchte man werden und sich vereinen in einen Himmelsgesang. Wir gingen zusammen im Garten herum, Diotima und ich. Vorne am Rand des Berggipfels standen wir und sahen hinaus in den unendlichen Osten. Diotimas Auge öffnete sich weit und leise wie eine Knospe sich aufschließt, schloss das liebe Gesichtchen vor den Lüften des Himmels sich auf, ward lauter Sprache und Seele, und als begänne sie den Flug in die Wolken, stand sanft emporgestreckt die ganze Gestalt in leichter Majestät und berührte kaum mit den Füßen die Erde. Oh, unter den Armen hätte ich sie fassen mögen, wie der Adler seinen Ganymed, und hinfliegen mit ihr über das Meer und seine Inseln. Nun trat sie weiter vor und sah die schroffe Felsenwand hinab. Sie hatte ihre Lust daran, die schreckende Tiefe zu messen und sich hinabzuverlieren in die Nacht der Wälder, die unten aus Felsenstücken und schäumenden Wetterbächen herauf die lichten Gipfel streckten. Das Geländer, worauf sie sich stützte, war etwas niedrig, so durfte ich es ein wenig halten, das Reizende, in das es so sich vorwärts beugte. Ach, heiße, zitternde Wonne, durchlief mein Wesen, und Taumel und Toben war in allen Sinnen, und die Hände brannten mir wie Kohlen, da ich sie berührte. Und dann die Herzenslust, so traulich neben ihr zu stehen, und die zärtlich kindische Sorge, da sie fallen möchte, und die Freude an der Begeisterung des herrlichen Mädchens. Was ist alles, was in Jahrtausenden die Menschen taten und dachten, gegen einen Augenblick der Liebe? Es ist aber auch das Gelungenste, göttlich Schönste in der Natur. Dahin führen alle Stufen auf der Schwelle des Lebens. Daher kommen wir, dahin gehen wir. Ich hatte ihr nichts zu geben als ein Gemüt voll wilder Widersprüche, voll blutender Erinnerungen. Nichts hatte ich ihr zu geben als meine grenzenlose Liebe mit ihren tausend Sorgen, ihren tausend tobenden Hoffnungen. Sie aber stand vor mir in wandelloser Schönheit, mühelos, in lächelnder Vollendung, da, und alles Sehnen, alles Träumen der Sterblichkeit, ach, alles, was in goldenen Morgenstunden von höheren Regionen der Genius weiß sagt, es war alles in dieser einen stillen Seele erfüllt. Wie oft habe ich meine Klagen vor diesem Bilde gestillt, wie oft hat sich das übermütige Leben und der strebende Geist besänftigt. Sie war mein Lethe, diese Seele, mein heiliger Lethe, woraus ich die Vergessenheit des Daseins trank, dass ich vor ihr stand wie ein Unsterblicher und freudig mich schallt und wie nach schweren Träumen lächeln musste über alle Ketten, die mich gedrückt. Oh, ich wär ein glücklicher, ein trefflicher Mensch geworden mit ihr, mit ihr. Aber das ist misslungen und nun irre ich herum in dem, was vor mir ist und in mir ist und drüber hinaus und weiß nicht, was ich machen soll aus mir und anderen Dingen. Meine Seele ist wie ein Fisch aus ihrem Elemente auf den Uferstrand geworfen und windet sich und wirft sich umher, bis sie vertrocknet in der Hitze des Tags. Ach, gäbe es nur noch etwas in der Welt für mich zu tun, das sollte mich erquicken. Es ist umsonst, ich kann's mir nicht verbergen, wohin ich auch entfliehe mit meinen Gedanken, in die Himmel hinauf und in den Abgrund, zum Anfang und ans Ende der Zeiten. Auch da finden die süßen Schrecken mich auf, die süßen, verwirrenden, tötenden Schrecken, dass Diotimas Grab mir nahe ist. Hörst du, hörst du, Diotimas Grab? Mein Herz war doch so stille geworden und meine Liebe war begraben mit der Toten, die ich liebte. Was ist's denn nun? Ich geh' ans Ufer und seh' nach Kalaurea, wo sie ruhet, hinüber. Das ist's. O, dass ja keiner den Kahn mir leihe, dass ja sich keiner erbarme und mir sein Ruder biete und mir hinüberhelfe zu ihr. War sie nicht mein, ihr Schwestern des Schicksals, war sie nicht mein? Ich baue meinem Herzen ein Grab, damit es ruhen möge. Ich spinne mich ein, weil überall es Winter ist. Es kann nichts wachsen und nichts so tiefer gehen wie der Mensch. Mit der Nacht des Abgrunds vergleicht er oft sein Leiden und mit dem Äther seine Seligkeit, und wie wenig ist dadurch gesagt. Was ist's denn, dass der Mensch so viel will, fragt ich oft. Was soll denn die Unendlichkeit in seiner Brust? Unendlichkeit. Wo ist sie denn? Wer hat sie denn vernommen? Mehr will er, als er kann. Das möchte wahr sein. O, das hast du oft genug erfahren. Des Herzenswoge schäumte nicht so schön empor und Würdegeist, wenn nicht der alte, stumme Fels das Schicksal ihr entgegenstände. Aber dennoch stirbt der Trieb in unserer Brust und mit ihm unsere Götter und ihr Himmel. Das Feuer geht empor in freudigen Gestalten aus der dunklen Wiege, wo es schlief, und seine Flamme steigt und fällt und bricht sich und umschlingt sich freudig wieder, bis ihr Stoff verzehrt ist. Nun raucht und ringt sie und erlischt. Was übrig ist, ist Asche. So geht's mit uns. Das ist der Inbegriff von allem, was in schreckend reizenden Mysterien die Weisen uns erzählen. Ihr habt den Glauben an alles Große verloren. So müßt, so müßt ihr hin, wenn dieser Glaube nicht wiederkehrt, wie ein Komet aus fremden Himmeln.